In letzter Zeit bekomme ich immer häufiger Nachrichten von Kunden wie „Danke für die unkomplizierte Renovierung unseres Bodens. Wir hätten nie gedacht, dass es so schnell geht." Manche geben uns einfach den Schlüssel, gehen zur Arbeit und wenn sie zurückkommen, ist alles fertig. In einigen Fällen sehen wir unsere Kunden gar nicht persönlich. Kleinere Aufträge bis zu 30 Quadratmetern schaffen wir oft an nur einem Arbeitstag. Schon am nächsten Tag können unsere Kunden den Raum mit neuem Boden wieder betreten. Wenn Sie Ihren Boden in Hamburg renovieren lassen möchten, meine Kontaktdaten finden Sie in der Videobeschreibung. Ich freue mich auf Ihre Nachricht.